Hoi, ich bin Anna Zöllig und ich nehme dich jetzt mit in die Antike. Ja, die war vor mehr als 2000 Jahren. Damals hat es verrückte Sagen gegeben über griechische Helden, Götter und Halbgötter mit Liebespfeil und Götterblitz. Und genau so eine hören wir jetzt. Das ist eine besondere und spannende Welt, das verspricht er. Der Narkissos. Der junge Mann, der in sein eigenes Spiegelbild verliebt war. Vor langer Zeit in Griechenland, im Fluss Kephisos, hat die Nymphe Liriope gelebt. Die Nymphe hat sich in diesen Fluss verliebt und von ihm einen Sohn auf die Welt gebracht. Narkissos hat es ihn getauft. Der Narkissos war ein wunderschönes Kind. Jedes Jahr ist er nicht nur immer grösser und stärker geworden, nein, auch immer schöner. Alle, die ihn gesehen haben, waren ganz verzaubert. So schön war er. Dutzende von Vögeln sind in den Bäumen gehockt, nur um ihn anzuschauen. Auch die wilden Tiere waren immer in seiner Nähe. «Oh, ist der schön!» haben alle gestöhnt. «Wie kann ein junger Mann nur so schön sein?» Der Narkissos hat das Flüstern in den Bäumen und den Gebüsch gehört und war ganz stolz. Jeden Tag hat er sein Spiegelbild im Wasser vom Fluss angeschaut und gesagt: «Oh, ich bin ja so schön.» Stundenlang hat er sein Spiegelbild anschauen und langweilig ist ihm dabei nie geworden. Er war richtig verliebt in sein eigenes Spiegelbild. «Ich bin ja so schön», hat er gestöhnt. «Ich bin wirklich wunderschön.» Er hat die Vögel, die um und um in den Bäumen gehockt sind und ihn beobachtet haben, gefragt: «Bin ich nicht schön?» «Ja klar», haben die Vögel zwitschert. «Ja, du bist wunderschön, Narkissos.» Ich weiss», hat er gesagt. «Ich seh's an meinem Spiegelbild.» «Du bist der Schönste», hat er die Vögel zwitschern gehört. «Drum sind wir alle da. Es ist ja so schön, dich anzuschauen.» «Das weiss ich», hat der Narkissos gesagt. «Das weiss ich schon. Ich schaue mich ja selber die ganze Zeit an.» Und schon wieder hat er sein Spiegelbild im Wasser gesucht. Einmal ist die Nymphe Echo beim Fluss vorbeigekommen und hat beobachtet, wie der Narkissos sein eigenes Spiegelbild bewundert hat. Die Nymphe Echo ist ins Wasser getaucht und ist direkt vor der schönen Nase vom Narkissos wieder auftaucht. «Hau ab!» hat der Narkissos gerufen. «Siehst nicht, du machst mein Spiegelbild kaputt.» «Du bist ja so wunderschön», hat die Nymphe ganz verliebt mit sanfter Stimme geseufzt. «Gib mir doch einen Kuss.» «Nein, verschwind, du machst mein Spiegelbild kaputt.» «Ein Spiegelbild kann man nicht kaputt machen. Ein Spiegelbild ist immer ein Spiegelbild. Aber so wie du richtig aussiehst, finde ich dich noch viel schöner. Es ist auch so schön, dich anzuschauen.» «Ich weiss, aber lass mich jetzt allein.» «Warum? Gefalle ich dir etwa nicht?» «Schon, aber mein Spiegelbild ist viel schöner.» «Komm und umarm mich.» «Ich umarme lieber mich selber. Weisst du denn nicht, dass alle in mich verliebt sind?» Da hat die Nymphe Echo aufgegeben und ist weitergeschwommen. Aber ihre unerfüllte Liebe zum Narkissos hat sie ganz traurig gemacht. Vor lauter Kummer ist sie immer kleiner und kleiner geworden, bis nur noch ihre Stimme übrig geblieben ist. Das Echo. Und so lebt sie heute noch. Als Echo. Der Narkissos ist am Fluss sitzen geblieben und hat weiter sein Spiegelbild angeschaut. Immer mehr und mehr hat er sich in sich selber verliebt, bis er an einem schönen Tag versucht hat, sein eigenes Spiegelbild zu küssen und zu umarmen. Dabei ist er ins Wasser gefallen und vertrunken. Die Götter haben ihn in eine Blume verwandelt, in die Narzissen. Und noch heute
sagt man einem Menschen, der zu fest in sich selber verliebt ist, er sei ein Narzisst. Doktor sagen, das sei eine Krankheit. Der Orpheus in der Unterwelt. Früher waren in Griechenland Täler grün mit einem Haufen saftiger Wiesen, voll von Schafherden. Die jungen Schäfer sind unter den Olivenbäumen gehockt und haben zum Zeitvertreiben auf der Flöte gespielt. Jedes Jahr an einem Viertag sind die Flötenspieler zu einem Wettbewerb zusammengekommen und haben geschaut, wer am schönsten spielen kann. Und jedes Mal hat ein anderer den ersten Preis gewonnen. Bis an einem Tag ein junger Sänger vor den Preisrichter gesungen hat. Der Orpheus, der Sohn vom König von Thrakien. Seine Mama war eine Muse, eine Tochter vom Göttervater Zeus. Von ihr hat der Orpheus seine wunderschöne Stimme geerbt. Und der Apollon persönlich, der Gott der schönen Künste, hat dem Orpheus eine Lyre geschenkt. Ein Saiteninstrument, eine kleine handliche Harfe. Mit der hat der Orpheus sich selber begleiten können. Wo der Orpheus angefangen zu spielen hat, ist alles ganz still geworden. Sogar der Wind hat aufgehört zu blasen, um zuzuhören. Bäume haben aufgehört zu rauschen und die Vögel und die wilden Tiere sind dem Sänger ganz verträumt nachgelaufen. Wo die Preisrichter den Gesang gehört haben, haben sie sofort gesagt, jetzt müssen wir nie mehr einen Wettbewerb machen. Der Orpheus kriegt den ersten Preis, solange er lebt. Einen so einen Sänger haben wir noch nie gehabt und wird es auch nie mehr geben. Am Orpheus seine Lieder sind die schönsten auf der Welt. So ist der Orpheus mit seiner Harfe als Sänger durchs Land gezogen. Am liebsten ist er durchs Rhodopengebirge gewandert. Und dort auf einer Blumenwiese in der Nähe von einem wilden Bach hat er die Nymphe Eurydike getroffen. Das war Liebe auf den ersten Blick. Von dem Moment weg hat die beiden nichts mehr trennen. In einem Tempel haben der Orpheus und Eurydike geheiratet und sich versprochen, immer zusammen zu bleiben. Der Orpheus war überglücklich und hat nur noch für seine Jungfrau gesungen. Wie alle Nymphen hat Eurydike das Wasser gerne gehabt, und darum haben sie in der Nähe von einem wilden Bach ein Haus gebaut. Die Eurydike ist jeden Morgen baden. Der Orpheus ist daneben gehockt und hat gesungen. Aber das Glück hat nicht lang gedauert. An einem Tag auf dem Weg zum Bach ist Eurydike barfuß auf eine giftige Schlange gestanden und die hat sie im Fersen gebissen. «Orpheus, eine Schlange!» hat Eurydike erschrocken gerufen. «Eine Schlange hat mich gebissen!» Mehr ist sie nicht mehr zu sagen gekommen. Sie ist tot umgekehrt. Der Orpheus hat mit traurigen Liedern versucht, die Seele von seiner Frau zurückzuheben. Aber da war nichts mehr zu machen. Der Hades, der Gott der Unterwelt, hat Eurydike in sein Reich herabgeholt. «Ohne die Eurydike kann ich nicht leben. Ohne sie will ich nicht leben», hat der Orpheus verzweifelt gerufen. Seine Freunde, die Hirten, haben ihn versucht zu trösten. «Jeder Mensch muss einmal sterben, Orpheus. Mit dem musst du leben.» «Ich kann's nicht und ich will's nicht. Ein Leben ohne Eurydike ist kein Leben mehr.» Die Hirten haben angefangen zu überlegen. «Mit deinen traurigen Liedern, Orpheus, brichst du jedem Mensch das Herz und auch jedem Gott. Aber der Hades, der Gott der toten Seelen und der Unterwelt, kann dich sicher nicht hören. Er ist viel zu weit weg. Gang zu einem Abend und sing ihm von deiner Liebe zur Eurydike. Vielleicht kannst du ihn umstimmen und er gibt dir deine Geliebte wieder zurück.» «Das mache ich», hat der Orpheus gesagt und hat sich auf den Weg in die Unterwelt gemacht.
In einer dunklen Höhle ist er zu einem Tor gekommen. Dort hat der Cerberus wach gehalten. Ein grosser, schwarzer Hund mit 3 Köpfen. Wenn ein Kopf geschlafen hat, sind die beiden anderen wach gewesen. Der Cerberus hat bös knurrt, wo der Orpheus gekommen ist. Ein Kopf hat mit den Zähnen gefletscht und die Schnauze aufgesperrt, als ob er der Orpheus grad fressen wollte. Das hat der Hund immer gemacht, wenn ein Lebiger in Schattenreich haben wollte. Da hat der Orpheus seine Harfe genommen und hat angefangen zu singen. Der gefährliche Hund hat die Ohren gespitzt. Aber dann ist er hergelegen und hat zufrieden mit dem Schwanz gewedelt. So ist der Orpheus an ihm vorbeigekommen und hat sich auf den Weg in die Unterwelt gemacht. Der Weg ist immer steiler zu Loch abgegangen, tiefer und tiefer in die Erde runter. Von den Steinen hat Wasser getropft. Alles war pechschwarz, schwärzer als die schwärzeste Nacht. Nur noch die Schatten, die Seelen der Toten haben ein schwaches Licht ausgestrahlt, wenn sie lautlos am Orpheus vorbeigehuscht sind. Mit der einen Hand hat er sich an der steilen Wand abgestützt und mit der anderen hat er seine Harfe gehabt. Beim breiten unterirdischen Fluss hat der Weg aufzumal aufgehört. Und blaues Licht ist aus dem tiefen Wasser gekommen. Das ist der Styx, der Fluss von der Unterwelt, hat der Orpheus gedacht. Jetzt muss ich der Charon und sein Ferieboot finden. Er ist am Fluss nachgegangen, bis er einen alten Mann gesehen hat. Hat der Schweilune gehabt. Er hat gerade ein paar Schetten ins Boot hineingeschupft und jeder hat ihm eine goldige Münze geben. Der Orpheus hat auch eine Münze für ihn genommen, aber der Charon hat ihn zurückgeschupft. «Bist nicht ganz bachen?» hat er angerufen. «Ein Lebiger darf nie über den Styx, und wenn mir 100-jährige Münze gibst, ich muss zu meiner Frau, zur Eurydike.» «Was willst du denn von ihr? Sie ist doch tot.» «Ich will dem Gott Hades sagen, er soll sie wieder auflassen in die Oberwelt. Ohne sie kann ich nicht leben, ohne sie bleibe ich auch da drinnen.» «Das geht doch nicht. Du bist doch gern nicht tot.» Der Charon hat der Orpheus auf die Seite geschupft und ist in seine Fähre gesprungen. Dort ist er aber wie verzaubert stehen geblieben, weil der Orpheus angefangen zu singen hat. Der alte Mann hat die Ruder nicht mehr bewegen. Er hat nur noch hören. Schnell ist der Orpheus auch in den Kahn gesprungen und hat gesagt: «Charon, Fährimann von der toten Seele, ich singe für dich, wenn du mich überfahrst.» So ist der Orpheus über den Styx ins Reich der Toten gekommen. Der Totengott Hades und seine Frau Persephone haben recht gestaunt, wo plötzlich vor ihrem Thron ein lebendiger Mensch gestanden ist. Der Orpheus aber hat seine Harfe genommen und hat angefangen zu singen. «O grosser Hades», hat er gesungen, «gib mir meine Eurydike zurück. Eine böse Schlange hat sie getötet und du hast ihre Seele zu dir abgerufen. Aber ohne Eurydike kann und will ich nicht mehr leben. Wenn du sie mir nicht gibst, kannst du mich grad auch hier behalten. Ich will nicht von ihr getrennt leben. Ich brauche sie so, wie du deine Persephone brauchst. Die Eurydike ist meine Sonne, meine Schnuff und das Wasser, wo ich jeden Tag brauche. Sie ist meine Blume und mein Augenlicht.» So hat er gesungen und die ganze Unterwelt hat angefangen zu brüllen. Alles ist zu Unteropse gegangen. Sogar der Sisyphos ist stehen geblieben und hat vergessen, seinen Stein auf den Berg zu rollen. Da hat Persephone, die Frau vom Hades, zu ihrem Mann gesagt: «Gib ihm seine Eurydike wieder zurück. So eine starke Liebe hat die Welt noch nie gesehen.» Und der Hades hat befohlen: «Die Eurydike soll kommen.» Aus dem Palast der Seele sind göttliche Boten mit der Eurydike gekommen. Ganz langsam. Weil die Wunde vom Schlangenbiss an ihrem Fuß hat er immer noch weh gemacht. Der Orpheus hat sie umarmen, aber der Hades hat gesagt: «Nicht da. Orpheus, du darfst nie vergessen. Sie ist jetzt ein Schatten. Sie darf mit dir heim, aber solange ihr noch da in der Unterwelt sind, gelten meine Gesetze. Gang zurück, die Seele der Eurydike kommt dir nach. Du darfst dich aber nie umdrehen. Wenn du sie noch einmal anschaust, solange ihr noch in der Unterwelt sind, verschwindet sie und muss für immer dort unten bleiben.»
Gang jetzt voraus und dreh dich nicht um, bis wir wieder am Tageslicht sind. Der Orpheus hat sich auf den Weg zurückgemacht. Sein Herz hat Güm gemacht vor Freude. Er hat pressiert, weil er so schnell wie möglich seine Eurydike hat umarmen wollte. Wieder ist er mit der Fähre vom Charon über den Styx, dann der steile Weg darauf bis zum Eingang, wo der Höllenhund Cerberus gelegen ist. Hinter dem Wachhund mit den 3 Köpfen hat er schon den Himmel gesehen leuchten. Was hat er pressiert? Immer schneller und schneller. Wo er nur noch ein paar Schritte hatte, am Cerberus ist er gerade vorbei gsi, ist er recht verschrocken. Ich bin viel zu schnell gelaufen. Vielleicht ist Eurydike gar nicht nachgekommen. Ihr Fuß tut ihr ja noch weh. Ich galöre. Warum bin ich auch nur so schnell gegangen? Ich höre ja auch gar keinen Schritt. Der Orpheus hat ganz vergessen, dass die Eurydike nur noch ein Schatten war und er ihre Schritte gar nicht mehr hören können. Er ist ja so verschrocken, dass er zurückgeschaut hat, ob die Eurydike noch mag. Neben ihm ist sie gestanden, hat die Hände zu ihm ausgestreckt und ist vor seinen Augen verschwunden. So hat der Orpheus die Eurydike für immer verloren. Seitdem hat er nur noch traurige Lieder gesungen. Er ist krank geworden und schon bald gestorben. So ist er zur Eurydike gekommen, als Schatten. Und so leben sie heute noch zusammen in der Unterwelt. Der Phaeton und der Sonnenwagen. Im alten Griechenland hat ein junger, schöner Bursch gelebt. Der Phaeton. Seine Mama hat Clymene geheissen und ist nicht geheiratet gsi. Der Phaeton hat lange nicht gewusst, wer sein Papa ist. Ist er gestorben? Ist er in fremde Länder gegangen? Ein Krieger oder ein Kaufmann? Seine Mama hat nichts gesagt. Immer wenn der Phaeton vom Papa geredet hat, ist sie ausgewichen. Wo der Phaeton 18 geworden ist, hat er gesagt: Mama, jetzt bin ich ein Mann. Ich will endlich wissen, wer mein Papa ist. Das ist mein gutes Recht. Sie ist aber ausgewichen. Habe ich nicht immer gut zu dir geschaut? Das hast du schon. Ich will jetzt aber wissen, wer mein Papa ist. Alle meine Freunde blöffen mit ihren Vätern, erzählen, was das für lässige Männer sind. Nur ich kann nichts sagen. Ich weiss nicht einmal, ob er noch lebt. Er lebt. Und er wird noch ewig leben, hat Clymene gesagt. Das heisst, er ist unsterblich. Er ist doch nicht öppe ein Gott. Da hat Clymene gewusst, dass sie es nicht länger verheimlichen kann. Wohl, hat sie gesagt. Dein Papa ist der Helios, der Sonnengott. Vor etwa 19 Jahren hat er sich in mich verliebt. 9 Monate später bist du auf die Welt gekommen. Der Phaeton hat gestrahlt, ist zu seinen Freunden gerannt und hat ihnen alles erzählt. Aber keiner hat ihm glauben. Sie haben ihn ausgelacht. Dein Papa soll der Sonnengott sein. Wer hat dir denn das Märchen erzählt? Wenn wir das glauben sollen, musst du es schon beweisen. Gut, hat der Phaeton gesagt. Ich werde das euch beweisen. Er hat seine Wanderschuhe angelegt, seinen Rucksack gepackt und hat sich auf den Weg gemacht, seinen Papa zu suchen. Wie jeden Tag ist der Helios mit seinem Sonnenwagen unterwegs gsi. Er hätte ja schauen, dass es hell wird auf der Welt. Da hat er vom Himmel oben aber gesehen, wie sein Sohn auf der Erde gewandert ist und der Himmel abgesucht hat. Der Helios hat grad gewusst, was los ist. Zeig meinem Sohn den Weg zum Palast, hat er einem Adler befohlen. Und noch am gleichen Abend ist der Phaeton vor dem Palast von seinem Papa gestanden und hat den prächtigen Bau bewundert. Wenn meine Freunde noch sehen könnten, wie mein Papa wohnt, hat der Phaeton gedacht. Er hat gewusst, keiner würde ihm auch nur ein Wort glauben. Alles war aus purem Gold. Überall haben Edelsteine gefunkelt. Sein Vater, der Gott Helios, ist auf einem Thron gesessen. Neben ihm sind der Tag, die Nacht, die Woche, der Monat, das Jahr und die Jahrhunderte gestanden. Und die Jahreszeiten.
Der Frühling hat sich mit einem Haufen bunter Blumen geschmückt. Braunbrennt war der Sommer. Der Herbst hat einen Korb voll Früchte in der Hand und der Winter hat anstatt Haar Eiszäpfen auf dem Kopf gehabt. «Komm her, mein Sohn. Was wettest du von mir?» hat der Helios gefragt. «Ich will meinen Freunden beweisen, dass du mein Papa bist.» «Sei so gut, Helios. Zeig allen Menschen, dass ich dein Sohn bin. Keiner glaubt mir. Alle meine Freunde lachen mich aus. Ich verträge das nicht mehr.» «Das mache ich gerne. Du bist ja mein Sohn. Und ich schwöre beim Styx am grossen Fluss der Unterwelt, dass ich dir jeden Wunsch erfüllen tue», hat der Helios gerufen. «Gut, dann lass mich mit deinem Sonnenwagen fahren», hat der Phaeton gesagt. «Meinen Sonnenwagen willst du fahren?» «Mein Sohn, das ist unmöglich.» «Gerade hast du geschworen, dass du mir jeden Wunsch erfüllst.» «Ja, das stimmt schon, aber du hast ja keine Ahnung, wie schwer das ist. Die Rosse sind wild. Sie strotzen nur so von Kraft. Hast du die Flammen gesehen, die aus ihren Nüstern züngeln? Sogar der Zeus, der stärkste von allen Göttern, ist noch nie mit meinem Wagen gefahren. Für die sind die Feuerrösser viel zu wild.» «Ich will aber mit deinem Wagen fahren, Papa. Ich will, dass alle meine Freunde sehen, dass ich der Sohn vom Sonnengott bin.» «Das ist viel zu gefährlich, mein Sohn. Ich bin dein Sohn. Und darum kann ich deinen Wagen genauso gut fahren wie du.» «Ja, nun so denn. Ich habe geschworen und das muss ich halten. Aber ich habe dich gewarnt. Es ist leichtsinnig von dir, auf deinem Wunsch zu beharren. Hab keine Angst, Papa. Ich habe das schon.» «Spannend Rossi», hat der Helios befohlen. Da haben sie 3 feurige Rosse geholt und vor den Sonnenwagen gespannt. Das Herz vom Phaeton hat höher geschlagen, als er die Pracht gesehen hat. Der ganze Wagen aus purem Gold. Nur die Radspeicher sind aus Silber. Die Rosse haben Feuer aus ihren Nüstern geblasen und ungeduldig mit ihren Huf gescharrt. «Du musst die Zügel ganz fest in der Hand heben. So fest, wie du nur kannst. Und komm ja nicht zu nah an die Erde her, sonst verbrennst du sie. Fahr ja langsam und nimm nie die Stachelpeitsche. Hast du gehört? Nie. Am Morgen geht steil rauf. Nur mit der grössten Mühe könnt der Ross der Wagen in den Himmel raufziehen. Schau nie runter, vor allem wenn du ganz zoberst bist, sonst wird's dir nur schwindlig. Und nochmal, die Finger weg von der Stachelpeitsche.» Mit diesen Worten hat der Helios die Himmelstür geöffnet. Der Sonnenwagen ist langsam in den Himmel aufgestiegen. Der Phaeton hat stolz auf die Erde herabgeschaut. «Hoffentlich schauen meine Freunde jetzt zum Himmel rauf. Alle können mich sehen. Oder schlafen sie etwa noch? Vielleicht sind sie auch von den grellen Strahlen vom Sonnenwagen geblendet.» Die Rosse sind immer höher gekommen. Wo unter dem Phaeton Griechenland auftaucht ist, hat er den Wagen runterlenken wollen. Er hat die Zügel angezogen. Aber die Rosse haben ihm nicht gefolgt. Sie sind wie jeden Tag weiter ihren Weg gegangen. Da hat der Phaeton alles vergessen, was der Papa gesagt hat, und die Stachelpeitsche genommen. «Ihr folgt mir schon noch!» hat er gerufen und zugeschlagen. Aber das hat er gescheiter nicht gemacht. Die feurigen Rosse sind ausgebrochen. Sie haben Gümp gegeben und sind wie wild über den Himmel galoppiert. Sie haben gespürt, dass nicht die starke Hand vom Helios sie lenkt. Der Sonnenwagen ist auf die Erde zugerast, so tief, dass er die Erde gestreift hat. Ganze Meere haben angefangen zu kochen, sind verdampft und ausgetrocknet. In Nordafrika sind ganze Wälder verbrennt. Und so ist die Wüste Sahara entstanden. Vom Olymp aus hat der Göttervater Zeus die Katastrophe gesehen und einen Blitz auf den Phaeton geschleudert. Der Phaeton ist aus dem Sonnenwagen gefallen und verbrennt. Auch sein Papa, der Helios, hat nicht mehr helfen. Traurig hat der Sonnengott auf die Erde herabgeschaut. Die Jungen sind immer so übermütig, hat er gedacht. Mein Sohn, der Phaeton, hat seine Kräfte überschätzt. Ich habe es ja gewusst, dass es so kommt. Sein Übermut hat ihn ins Unglück gestürzt. Aber was hätte ich machen sollen?
Der Apollon und Daphne. Einmal ist der Eros, der Gott der Liebe, auf einer Wolke gesessen. Er war zwar ein Gott, aber er hat ausgesehen wie ein kleiner Bub. In der Hand hat er wie immer Pfeil und Bogen gehabt. Die Pfeile, die verliebt machen. Da ist gerade der Apollon, der Sohn vom Göttervater Zeus, vorbeigekommen. Der Apollon war nicht gerade der Scheuchste. «Hey, Kleiner!» hat er zum Eros gesagt. «Ist das nicht schwer für dich, mit Pfeil und Bogen zu schiessen? Wettest nicht lieber mich das machen lassen? Du bist ja so klein. Ich bin viel stärker und grösser als du. Wie du ja weisst, bin ich auch der Gott vom Bogenschiessen. Drum schenk gescheiter mir deine Pfeile und deinen Bogen.» Der Eros war total beleidigt. Wütig hat er gerufen: «Vergiss eins nicht, Apollon. Ich bin zwar klein, aber ich bin gleich viel mächtiger als du.» «Da muss ich ja lachen», hat der schöne Apollon gesagt. «Schau mich an, so wie ich ausgesehen, verliebt sich jede Frau in mich. Da kannst du dir deine Liebespfeile sparen.» «Das bereust noch, Apollon», hat der Eros gesagt und ist verschwunden. Der Liebesgott ist sofort in seine Werkstatt geflogen und hat angefangen zu arbeiten. Schnell sind 2 Pfeile fertig gewesen. Ein Pfeil aus Gold für die Liebe und ein Pfeil aus Eisen für den Hass. Mit diesen 2 Pfeilen bewaffnet hat sich der Eros von Wolke zu Wolke geschlichen und hat den Apollon gesucht. Es ist nicht lang gegangen, da hat er ihn gefunden. Der Apollon hat gerade mit der Nymphe Daphne angebandelt. Nymphen sind Göttinnen von der freien Natur, jung und schön. Die schönste von allen war Daphne. Sie hat giggelt und um Apollon schöne Augen gemacht. Der Apollon hat gestrahlt wie ein Maienkäferli. Er hat gedacht, die kriege ich schon. Wo der Eros das beobachtet hat, hat er sich gefreut. Jetzt habe ich die genau da, wo ich will. Und er hat dem Apollon der goldige Pfeil vor Liebe in den Rücken geschossen. Der Pfeil hat sofort gewirkt. Der Apollon hat sich unsterblich in Daphne verliebt. Er ist vor sie hergeknüllt, hat sich eine Flöte gezaubert und angefangen, Liebeslieder zu spielen. Er ist ja auch der Gott der Musik und hat natürlich wunderschön spielen können. «Ist das schön», hat Daphne geseufzt. «Du spielst so schön.» «Ich habe dich so gern, Daphne», hat Apollon gesagt. «Ich liebe dich. Willst nicht meine Frau werden?» Die Nymphe hat gerade Ja sagen. «Ja, ich sterbe vor Glück.» Aber bevor sie dazu gekommen ist, hat der Eros sie mit dem 2. Pfeil getroffen. Dem vom Hass. Der Eros hat er mitten ins Herz geschossen und sie hat der Apollon angefuttert. «Nie im Leben werde ich deine Frau. Mach das vor Kunst!» Der Apollon war ganz baff. «Wieso denn?» «Frag nicht so dumm. Hau ab und zwar subito.» «Findest du mich nicht schön? Gefalle ich dir nicht so, wie ich bin? Das kann ich sofort ändern. Ich kann mich verwandeln. Ich mache für dich alles, meine liebe Daphne.» «Sag du mir nicht, meine liebe Daphne. Ich bin nicht deine liebe Daphne.» «Aber ich habe dich doch so gern. Und ich kann dich nicht schmecken.» «Was kann ich nur machen? Ich will dir doch gefallen. Verschwind!» «Was sagst du? Hörst du nicht gut? Ich habe gesagt, verschwind. Ich kann es auch anders sagen. Hau ab!» «Daphne, wie redest du mit mir? Ich bin der Apollon, am Zeus seinen Sohn, und ich habe dich gern», hat der Apollon gejummert. «Ich weiss, dass du ein Gott bist, aber ich kann dich nicht lieben. Mein Herz sagt Nein.» Mehr hat Daphne nicht mehr gesagt. Der Apollon hat es nicht glauben. Er hat versucht, die Nymphe zu umarmen, aber Daphne hat geschrauen und ist davongelaufen. Der Apollon ist allein zurückgeblieben, am Boden zerstört, fix und fertig. Er hat versucht, sich mit Musik zu trösten, aber gar nichts hat geholfen. Sein Liebeskummer war so gross, dass er alles vergessen hat.
Er ist nur noch der Daphne hinterhergehüselt und hat ihre Liebeslieder vorgesungen. Der kleine Eros hat alles von seiner Wolke aus beobachtet und schadenfroh gelacht. Und auch alle anderen Götter haben den verliebten Apollon ausgelacht. In seiner Verzweiflung hat der Apollon gerufen, «Ich werde Daphne mit Gewalt zu meiner Frau machen!» Wo Daphne das gehört hat, ist sie auf die Knie und hat angefangen zu beten. «Götter, helfen mir! Lieber will ich sterben, als der Apollon zu heiraten.» Die Götter haben das gehört und haben die Nymphe in einen Lorbeerbaum verwandelt. Am Apollon seine Liebe war aber nicht vorbei. Er hat sich aus den Zweig von dem Lorbeerbaum einen Kranz geflochten und er sich auf den Kopf gesetzt. Er hat den Lorbeerkranz gestreichelt und gejammert. «Meine liebste Daphne, immer und ewig werde ich dich lieben.» «Wir haben's ja schon immer gewusst», haben die anderen Götter gespöttelt. «Der schöne Apollon, der spinnt halt ein bisschen.» Und der kleine Eros, der Liebesgott mit Pfeil und Bogen, hat das Lachen fast nicht verheben. Die Belohnung für den Philemon und Baukis seine Frau. An einem schönen Tag hat der Göttervater Zeus vom Olymp auf die Erde herabgeschaut und ein fruchtbares grünes Tal gesehen. Die Menschen haben in schönen grossen Häusern gelebt und starke grosse Rinder haben auf der Weide gerast. Da hat der Zeus zu seinem Sohn Hermes gesagt: «Ich will schauen, wie die Menschen dort unten leben. Ein reiches Tal ist das. Die Menschen dort sind sicher glücklich und zufrieden. Und sie werden mich sicher freundlich aufnehmen. Komm, wir gehen sie besuchen, aber wir verkleiden uns als Wanderer. Sie sollen nicht merken, wer wir sind. Sonst fallen sie vor lauter Ehrfurcht nur auf die Knie. Kommst mit?» «Wenn du willst, Papa», hat der Hermes gesagt. Die beiden Götter haben sich in 2 Adler verwandelt. Und mit 2, 3 mächtigen Flügelschlägen sind sie ins Tal herabgesegelt. In einem Wäldli sind sie gelandet und sind als Wanderer aus dem Gebüsch rausgekommen. Der Zeus als alter Mann, der Hermes als Junge. Man hat gesehen, dass sie von weit her gekommen sind. Mit grossen Schritten sind die beiden zum ersten Bauernhaus gegangen. Der Zeus, also der alte Mann, hat an die Tür geklopft und gerufen: «Wir sind 2 Wanderer und wollen eine kleine Pause machen. Sind doch so lieb und lassen uns rein.» Von drinnen hat eine Männerstimme poltert: «Verschwinden, sonst lohne ich die Hunde raus!» Da sind der Zeus und der Hermes zum nächsten Haus weitergegangen. Aber dort haben sie nicht einmal anklopfen. Schon von weitem hat es tönt. «Papa, schliess ab! Da kommen 2 Wandervögel!» Und auch die Leute vom 3. Haus haben sie verjagt, ohne zuerst zu fragen, was überhaupt wollen. Und so ist es weitergegangen. Von einem Haus zum anderen. Der Zeus ist ein Verrückter gekommen. «Was ist auch mit diesen Menschen los?» hat er zum Hermes gesagt. «Haben die kein Herz? Das Tal ist reich, die Rinder sind gesund und fett, die Felder sind fruchtbar und gleich sind sie bös und gitzig.» Sie wollten schon fast aufgeben, wo sie am hintersten Ende vom Tal, weit weg von allen reichen Bauernhöfen, vor einer armseligen Hütte angekommen sind. Die beiden Wanderer haben noch nicht angeklopft, da ist schon die Tür aufgegangen und ein dürres Männchen ist vorne gestanden. «Kommt doch rein, liebe Leute. Ich bin der Philemon und das ist Baukis, meine Frau. Was können wir für euch tun?» Die Frau war genauso dünn wie der Philemon und die Kleider von ihr waren genauso armselig. «Wir suchen ein Plätzchen zum Übernachten. Und Hunger haben wir auch», hat der Zeus gesagt. «Unterwegs haben sie uns ausgeraubt. Ich sage das nur, dass klar ist, wir können keinen roten Rappen zahlen.» «Kommt doch zuerst einmal rein und sitzen ab. Meine Frau wird für euch das Bett machen. Viel haben wir nicht, wir sind nicht reich. Aber das, was wir haben, teilen wir gerne mit euch.» «Philemon, ich habe aber noch etwas Gutes für unsere Gäste.
hat Baukis gesagt. Wir haben doch für die Festtage ein paar feine Häppli aufbewahrt. Die kriegen jetzt unsere Gäste. Der Philemon hat den kleinen wackeligen Tisch vor sie hergestellt und Baukis hat geräucherten Fisch, Oliven, Schafskäse, trocknetes Obst, Feigen und Nüsse geholt. Nüsse sind vom eigenen Baum. Wir haben nur 2, ein Feigen- und ein Nussbaum. Aber sie trägen gut. Der Zeus hat's immer gut gemeint mit uns. Der Zeus hat der Hermes angeschaut. Er hat sich gerne erinnern, dass er den beiden Alten etwas zu lieb tun hat. So ist es, hat jetzt auch der Philemon gesagt. Genau so ist es. Der Zeus ist immer gut zu uns. Er hat uns immer geholfen, ein Leben lang. Leider, liebe Gäste, kann ich euch nicht viel Wein anbieten. Aber ich habe noch ein paar Schlücke in dem Krug. Das gibt grad für jeden von euch noch ein Gläsli. Der Zeus hat ihn beruhigt. Stell 4 Becher auf den Tisch und schenk ein. Der Philemon hat 4 Becher auf den Tisch gestellt und hat sie alle gefüllt. Er ist aus dem Staunen nicht mehr rausgekommen. Der Krug war nämlich immer noch voll. Jetzt plötzlich hat der Philemon und Baukis kapiert, dass das 2 Götter sein müssen, die hier bei ihnen am Tisch sitzen. Und sie sind vor dem Zeus und dem Hermes auf die Knie gegangen. Ihr 2 sind die einzigen guten Menschen in dem Tal, hat der Zeus gesagt. Euch soll's gut gehen. Alle anderen aber bestrafe ich und schicke sie in die Schattenwelt. Er ist vor die Hütte gegangen und hat die Hände gegen das Tal gestreckt. Blitz sind aus seinen Fingern geschossen und haben in die Häuser eingeschlagen. Der Himmel ist schwarz geworden und es hat davon regnen und nicht mehr hören. Die Flüsse sind über die Ufer, wilde Bäche sind ins Tal gestürzt und alles ist in einem See verschwunden. Nur die Hütte vom Philemon und der Baukis hat noch rausgeschaut. Bevor ich heimgehe auf den Olymp, hat der Zeus zum Philemon und der Baukis gesagt, wollt ich euch noch einen Wunsch erfüllen? Ja, sagen etwas. Wir wollen in deinem Tempel leben, haben die 2 frommen Leute gesagt. Und wenn wir alt sind, dann wollen wir zusammen sterben, so dass keiner um den anderen trauern muss. «Ah, so soll das sein», hat der Zeus gesagt, und er und der Hermes haben sich wieder in 2 Adler verwandelt und sind zurückgeflogen zum Olymp. Der Philemon und Baukis haben noch einen Haufen Jahre zufrieden miteinander gelebt und sind steinalt geworden. Denn, an einem schönen Tag, sie sind gerade unten an der Stege vom Zeus-Tempel gestanden, haben sie gemerkt, dass sie sich nicht mehr bewegen können. Wie angewurzelt sind sie. Sie haben runtergeschaut und gesehen, dass aus ihren Füßen Wurzeln wachsen, die sich in die Erde graben. Ihre Arme haben sich in Äste und ihre Finger in Zweige verwandelt, mit frischen grünen Blättern dran. «Grün steht dir fantastisch», hat der Philemon grad noch zur Baukis sagen. «Dir aber auch», hat sie noch gesagt. Der Zeus hat die beiden in 2 schöne Bäume verwandelt, in eine Eiche und in eine Linde. Und die stehen heute noch dort, unten an der Stege vom Zeus-Tempel. Die Entführung von der Europa. Der Eros, der Gott der Liebe, war ein lustiger Gott. Immer zu haben für ein Spässli. Er hat seine Liebespfeile kreuz und quer durch die Welt geschossen, wie es gerade gekommen ist. Die Pfeile hatten eine ganz spezielle Wirkung. Jeder, der von so einem Pfeil getroffen worden ist, hat sich sofort in einen Erstbest verliebt, den er gerade zufällig angeschaut hat. Wie es der Zufall wollte, haben die Pfeile auch ab und zu den Zeus getroffen. Der Zeus war zwar der Herrscher vom Olymp, der Hauptgott sozusagen, aber auch er hat gegen den Zauber der Liebe nichts machen. Seine Frau Hera hat das verrückt gemacht und sie hat eifersüchtig auf den Zeus aufgepasst. Der Eros hat sich ins Füßchen gelacht. Ihm hat Hera ja nicht böse sein.
Er als Gott von der Liebe hat schließlich nur seine Aufgaben gemacht und mit seinen Pfeilen dafür gesorgt, dass möglichst viel Liebe auf die Welt kommt. Einmal hat der Eros ein Pfeil auf den Zeus geschossen, wo der gerade auf die Erde geschaut und die Menschen beobachtet hat. Im Moment, wo der Liebespfeil ihn getroffen hat, hat der Zeus gerade auf die Tochter vom König Agenor ein Auge geworfen. Auf die Europa. Sie war eine schöne junge Frau und der Zeus hat sich bis über beide Ohren in sie verliebt. Als Hauptgott hat er natürlich Angst um seinen Ruf gehabt. Er hat ja gewusst, wie eifersüchtig seine Frau war. Was also machen? Wo er gemerkt hat, dass Hera seine Frau schläft, hat er schnell die anderen Götter zu sich gerufen. Von heute an, hat er gesagt, darf jeder Gott neben seiner himmlischen Frau auch eine von der Erde heiraten. So kann jeder von uns auch mit Menschen Kinder kriegen. Das gibt den Halbgötter. Das tut den Menschen noch gut. So werden sie uns noch ein bisschen ähnlicher. Der Eros hat laut gelacht, als er die Anordnung gehört hat. Und dass mir ja keiner meine Frau weckt, hat der Zeus noch gesagt, hat sich in eine Wolke verwandelt und ist auf die Erde herabgeschwebt. Die schöne Europa hat gerade mit ihren Freundinnen auf einer Wiese in der Nähe vom Palast mit einem Ball gespielt. Der Zeus hat sich von der Wolke in einen wunderschönen Stier verwandelt. So einen schönen Stier hat noch nie jemand gesehen. Sein Fell hat geschimmert wie Gold und darunter hat man die starken Muskeln gesehen. Die Hörner haben blitzt wie pures Silber. «Schauen einmal, was für ein herrlicher Stier», haben die Mädchen gerufen. «Europa, schau, so etwas Schönes hast du sicher noch nie gesehen.» Der Stier ist näher zu den Mädchen gekommen. Wo Balla zu ihm gerollt ist, hat er mit seinem Haufen die Schutt gegeben. Gerade der Europa vor die Füsse. «Schauen einmal, er kann so gerne schutten», haben die Mädchen gerufen. Das wunderschöne Tier ist noch näher gekommen, hat sich von den Mädchen streichen lassen und ist mit den Vorderbeinen auf den Boden gelegen. Der Stier hat «Muuu» gemacht und es hat tönt wie Musik. Sie haben schon gemerkt, was er will. Er will, dass du auf ihm reitest, Europa. Ohne mit der Wimper zu zucken, ist die Prinzessin auf den Rücken vom Stier geklettert. Jetzt ist der wunderschöne Stier aufgestanden und hat säuferlich ein paar Schritte gemacht. Aber dann ist es losgegangen. Immer schneller und schneller. Die Europa hat sich an den Hörner festheben, dass sie nicht runtergefallen ist. «Europa, wart! Wo reitest denn hin?» haben ihre Freundinnen gerufen und Angst gekriegt. Sie sind hinter dem Stier hergerannt, aber sie konnten ihn nicht mehr einholen. Die Europa hat es genossen. Sie hat überhaupt keine Angst gehabt. «Lauf weiter, meine Stier», hat sie gerufen. «Bring mich her, wo du willst.» Der Stier ist zum Strand ans Meer galoppiert. Dort hat er nicht jemanden angehalten. Nein, er ist ins Meer gesprungen, dass es gespritzt hat. Aber komisch, kein einziger Wassertropfen hat Europa nass gemacht. Sie hat gespürt, dass da ein Wunder passiert. Stundenlang ist der Stier geschwommen, bis sie endlich auf eine Insel gekommen sind. Der Stier ist an Land gegangen und Europa ist abgestiegen. Da hat sich der Zeus wieder verwandelt. Aus dem wunderschönen Stier in einen wunderschönen jungen Mann. Er hat zu Europa gesagt: «Wir sind auf der Insel Kreta. Da bin ich der König. Willkommen in meinem Reich. Wenn du wettest, kannst du meine Königin werden. Wenn dir das nicht gefällt, bringe ich dich wieder zu deinen Freundinnen und zu deinem Papa zurück. Ich will aber da bleiben und immer mit dir zusammen sein», hat Europa gesagt. «Gut, dann wirst du meine Königin.» So ist Europa die Königin von Kreta geworden. Immer wenn der Zeus im Olymp nichts zu tun hatte und seine Frau Hera geschlafen oder nicht aufgepasst hat, ist er sie besuchen. Die Europa ist alt geworden. Am Zeus hat sie 3 Söhne geboren. Aber dann hat auch sie sterben. Sie war ja ein Mensch. Nicht einmal der Zeus hat ihren Tod verhindern. Lang hat er überlegt, wie er die Europa unsterblich machen kann. Schliesslich hat er den Namen von seiner geliebten irdischen Frau an einem Erdteil gegeben. Seitdem heisst der Erdteil, wo Griechenland liegt und wo auch wir leben,
Europa. Wie der Prometheus die Menschen gemacht hat. Am Anfang haben die griechischen Götter zusammen mit den Tieren auf dem Land, den Fisch im Wasser und den Vögeln in der Luft allein auf der Erde gelebt. Mal haben sie noch ihre Ruhe gehabt. Niemand hat sie gestört mit Bitten und Betten. Zugegeben, ab und zu haben auch die Götter miteinander Krach gehabt. Aber im Großen und Ganzen war es recht ruhig auf dem Olymp oben. Und die Götter haben schönes Wetter und das Essen und Trinken genossen. Das göttliche Leben hätte immer weiter so gehen können, wenn nicht der Gott Prometheus gewesen wäre. Sein Name bedeutet «der Vorausdenkende» und beschreibt auch genau seinen Charakter. Immer hat er weitergedacht wie die anderen. An einem Tag, wo der Prometheus am Strand spazieren ist, hat er auf einmal eine Idee gehabt. Die Erde ist riesig. Die Götter haben Tiere auf dem Land und Fisch im Wasser gemacht. Auch die Vögel in der Luft, wo etwa die bis zum Olymp fliegen. Aber niemand von denen hat Verstand. Sie leben und sterben, ohne zu kapieren, wie schön die Welt ist. Der Zeus hat vergessen, jemanden nach seinem Vorbild zu erschaffen. Jemand, der wirklich versteht, wie schön die Welt ist. Der Prometheus hat überlegt und dann gemeint, was der Zeus vergessen hat, das kann ich selber ja nachholen. Wie alle Götter hat auch der Prometheus mit den Tieren reden. Wo gerade ein Adler vorbeigeflogen ist, hat er ihn gefragt: «Hey du, Adler, was meinst du? Soll ich nicht noch ein Lebewesen erschaffen? Eins nach dem Vorbild der Götter. Eins, wo kann denken.» «Das musst du wissen, Prometheus», hat der Adler gesagt. «Ich würde mich nicht getrauen, einem Gott zu sagen, was er machen soll. Aber du weisst, wenn der Zeus verrückt wird, dann, wenn ich die wäre, würde ich zuerst einmal fragen, bevor ich etwas machen täte.» «Danke vielmal, überlegen wir's nochmal», hat der Prometheus gemeint. Da ist gerade ein Has vorbeigehüpft. «Sag Has, was meinst du denn? Auf der Erde hat's doch genug Platz für ein neues gottähnliches Wesen.» «Ich weiss es nicht, ich habe jetzt keine Zeit mit dir zu schwätzen, weil mich der Fuchs wieder mal fressen will», hat der Has gejammert und ist weitergeflitzt. «Hey Fuchs, so wart doch», hat der Prometheus gerufen. «Was meinst du, soll ich?» «Du meine Güte», hat der Fuchs geschumpfen. «Musst du mir das ausgerechnet jetzt fragen, wo ich der Has fast hatte?» Und schon ist der Fuchs wieder ab und davon gewesen. Jetzt ist der Prometheus zum Meer gegangen. Dort ist ein Fisch zu schwimmen gekommen. «Fisch, was meinst du? Soll ich nicht ein neues Lebewesen machen?» «Ein neues Lebewesen? Ohne den Zeus zu fragen?» hat der Fisch ganz verschrocken gesagt. Zweimal mit den Augen blinzelt und geseufzt: «Gott, Prometheus, du weisst, meine grösste Tugend ist zu schweigen.» Und ist davon geschwommen. Der Prometheus hat aber noch nicht losgelassen. An einem Wegrand hat er einen Esel gesehen. «Gut, dass ich dich gesehen, Esel. Ich brauche deinen Rat.» «Ja, gerne», hat der Esel gewiehert. «Ich gebe dir auch gerne 2-mal Rat. Oder 3 oder 4 oder noch mehr Mal. Du bist nämlich der erste Gott, der von mir etwas wissen will. Fang an!» Ich denke darüber nach, ob ich nicht ein neues Wesen erschaffen soll. «Eins, das aussieht wie ein Esel?» «Nein, wie ein Gott natürlich. Es soll so aussehen wie ich.» «Mit nur 2 Beinen?» hat der Esel nachgefragt. «Ja, mit nur 2 Beinen», hat der Prometheus gesagt. «Das ist noch gäbig. Kannst denn fliegen?» «Nein, aber es soll gescheit sein und über alle Tiere herrschen.» «Also, wenn die neuen Wesen ähnlich wie Götter sind, will ich ihnen gerne dienen», hat der Esel gesagt. «Von mir aus kannst du anfangen. Auf was wartest du noch?» Ich überlege nur, ob der Zeus nicht verrückt wird, wenn ich alles allein mache. «Meinst du nicht, ich sollte ihn vorher fragen?» «Dann kannst du es grad vergessen», hat der Esel gesagt. «Kennst du ihn doch, der Zeus, will alles selber machen. Ich an deiner Stelle würde anfangen, ohne lang zu fragen. Dann hast du auch endlich etwas, wo du ganz allein gemacht hast. Was brauchst du dafür denn alles?» «Ganz feine Erde brauche ich, am besten Lehm.» «Ja, die gibt's da überall. Komm, ich zeig dir's.» Der Esel ist vorausgegangen
und der Prometheus hintendrein. Sie sind an einen Fluss gekommen. Der Prometheus hat sofort gesehen, dass der Fluss durch 3 verschiedene Schichten geflossen ist. Weiss, gel und schwarz war die Erde. Weich und gut zu formen. Der Prometheus hat einen Klumpen Erde genommen und angefangen zu arbeiten. Schnell hat er eine ganze Reihe Figuren modelliert. Ein paar hat er aus weisser, andere aus geler und aus schwarzer Erde geformt. Damit sie lebendig werden, hat er sie angehaucht. So sind aus diesen Lehmfiguren Menschen geworden. Sie sind aber noch Blut und haben gefroren. Darum haben sie sich in den Höhlen bei den Felsen am Meer versteckt. Der Prometheus hat sein Werk angeschaut. Die Menschen sind zwar lebendig und haben auch wie Götter ausgesehen, aber noch ganz ohne Verstand. Wie kann ich die Menschen gescheit machen? Ich glaube, das kann ich nicht allein, hat der Prometheus gedacht. Da muss mir jemand helfen. Aber wer? Er hat kurz überlegt und dann hat er es auch schon gewusst. Die Pallas Athene, die Lieblingstochter vom Zeus, die kann mir sicher helfen. Sie ist ja die Göttin der Künste und der Gescheitheit. Nur sie kann den Menschen den Verstand geben. Der Prometheus ist zu ihr und hat gesagt: Athene, grosse Göttin, ich habe heimlich etwas gemacht, aber es ist noch nicht ganz fertig. Was hast du denn gemacht? Hat Athene wissen. Komm bitte mit, aber pst, heimlich, das soll eine Überraschung sein für den Zeus, hat der Prometheus gesagt. Die Pallas Athene ist mit dem Prometheus zu den Höhlen, wo sich die Menschen versteckt hatten. Wo die Göttin die Gestalten gesehen hat, ist sie begeistert gsi. Die sehen ja aus wie mir. Wie hast du das gemacht? Ach, die Form war gar nicht so schwer gsi, aber sie brauchen auch noch Verstand, Athene. Ohne Verstand und ohne Sinn für die Kunst und für die Schöne sind sie uns Götter nicht ähnlich. Sie würden Tier bleiben. Und was kann ich da machen? Hat Athene gefragt. Du musst ihnen den Verstand geben, der Sinn für die Schöne. Dafür werden sie dich ewig verehren und dir dankbar sein. Ja, wenn das so ist, dann helfe ich gerne, hat Athene gesagt und hat allen ihren göttlichen Schnuff eingehaucht. So sind die Gestalten von Prometheus richtige Menschen geworden, mit Verstand und mit Sinn für die Schöne. Und wo die Menschen dann angefangen haben, den Göttervater Zeus zu verehren und ihm Opfer zu bringen, ist auch der Zeus nicht mehr verrückt gsi und hat so gern versprochen, die Menschen zu beschützen. Die griechischen Sagen hier im Hörspiel-Podcast von SRF Kids. Schön, hast du mitgehört mit mir. Ich bin Anna Zellig. Wir hören uns bald wieder. Bis dann. Ab auf srfkids.ch, wenn du noch mehr Geschichten hören willst und unbedingt den Podcast abonnieren. Tschüss.